also wirklich nett. Du sagtest, du wolltest einige Freunde besuchen. Meine Zeit ist zu schade, um den Tag mit drei kläffenden Wolfswelpen zu verbringen. Guck mal, Schlaubi, sind diese Kerlchen nicht niedlich? Klamsi, Klamsi, Klamsi. Das sind sie nur, solange sie jung sind. Sind sie erst mal erwachsen, werden sie zu reißenden Bestien. Sieh mal, Schlaubi, Mama Wolf ist ganz erwachsen und immer noch so nett. Bist du sicher, dass sie nicht testen wollte, wie ich schmecke? Lass uns bloß gehen, bevor mir diese übel riechenden Blumen den Appetit verderben. Im Vertrauen gesagt, ich soll heute Abend Schlumpfine zum Essen begleiten. Aber ich muss doch noch Mama Wolf helfen, für ihre Babys zu sorgen. Seitdem ihr Mann damals verschwunden ist, ist die Arme ganz alleine. Was meinst du, Schlaubi? Wir könnten mit diesen Welpen holt das Stöckchen spielen. Hopp! Bist du in Ordnung, Schlaubi? Natürlich nicht. Dank dieser brutalen Wolfsbrut bin ich schwer verwundet. Ach, komm schon, Schlaubi. Das ist doch bloß ein kleiner Kratzer. Klein, aber besorgniserregend. Das könnte das Ende meiner brillanten Schriftstellerkarriere sein. Och, das ist nicht so schlimm, Schlaubi. Die Zahl deiner Bücher reicht schon für zwei brillanten Dinger da. Jetzt komm, Klamsi. Ich brauche deine Hilfe, um es bis zum Dorf zu schaffen. In meiner geschwächten Verfassung ist der Weg für mich allein viel zu schwierig. Besonders, wenn du vor Selbstmitleid zerfließt. Auf Wiedersehen! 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 Wunderbar, weiter so! Komm schon, Tabo! Zirkuszuschauer sind gefährlicher als wilde Tiere im Zoo. Ich muss so schnell wie möglich für meinen Tanzbären einen Ersatz finden. Sonst wird mich diese Schummelnummer noch total aus dem Geschäft werfen. Ehrlich, Schlumpfin, ich gehöre wirklich ins Bett. Aber Schlaubi, es ist doch nur ein kleiner Kratzer. Sing mit in Harmonies Chor und du vergisst deinen Schmerz. Das fürchte ich auch. Ich werde genug damit zu tun haben, meine Ohren zuzuhalten. Achtung, alle Schlümpfe herhören! Es wird Zeit, sich für meine neue Mondscheinsonate einzusingen. Und eins, und zwei, und drei. La, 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 la. Töne wirklich gut. Ich glaube, ich habe einen Frosch im Hals. Mein lieber Schlumpf, das hört sich eher nach einem Wolf an. Ich kann's nicht glauben. Mir ist ein Bart gewachsen, genau wie Papa Schlumpf. Schlumpfine wird heute von einem sehr distanziert aussehenden Schlumpf begleitet. Ich sehe schon vor mir, wie wir unter dem sanften Licht des Was passiert mit mir? La, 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 la. Oh, das muss Schlaubi sein. Oh, mein schöner Garten, er ist ruiniert. Schlaubi-Schlumpf, was hast du nur mit meinem Garten gemacht? Du schreckliches Untier. Ein Bärschlumpf. Die erschreckten Schlümpfe waren in dem Zimmer gefangen. Und dann sahen sie das große, haarige Monster. Es kam näher und immer näher. Oh, wei. So eine aufregende Geschichte habe ich ja wirklich noch nie gehört. Au, Feuer! Donnerwetter! Ich muss ein besserer Geschichtenerzähler sein, als ich dachte. Wartet auf mich! Papa Schlumpf, Papa Schlumpf! Da ist ein Wehrschlumpf im Dorf, der wie Schlaubi aussieht. Was sollen wir tun, Papa Schlumpf? Kommt, meine kleinen Schlümpfe, Schlaubi muss in Gefahr sein. Oh, Schlaubi, mach nichts, was dir später leid tut. Bei mir tut es dann noch viel doller leid. Schlaubi, warte, wir sind hier, um dir zu helfen. Schlaubi, komm zurück! Er ist weg, Papa Schlumpf. Oha! Jetzt weiß ich, warum der Wehrschlumpf heißt. Man weiß nie, wer als nächster dran ist. Ah.
Was haben wir denn hier? Das ist ja eine neue Attraktion für meinen Zirkus. Geh weg, du Biest! Willkommen im Showgeschäft, mein flohzerstochener Freund. Du bist gerade zur rechten Zeit eingetreten. Sogar ein Schlumpf mit reinem Herzen Tag und Nacht wird ein Werwolf werden, wenn der Wolfsfluch blüht und hell der Mond vom Himmel lacht. Oh, weia, Papa Schlumpf, die Geschichte ist ja fast so schrecklich wie Schlaubi. Du meinst also, so ein kleiner Kratzer hat Schlaubi zum Wehrschlumpf gemacht? Ja, nett. Und wenn er morgen um Mitternacht keinen Kranz aus Knoblauch und Silberwurzel um den Hals gelegt bekommt, wird Schlaubi jedes Mal, wenn Vollmond ist, zum Werwolf werden. Ah, wie bin ich hier reingekommen? Das war wohl die schlimmste Nacht meines Lebens. Es war die beste Nacht meines Lebens, denn ich habe dich gefunden. Ha! Malakoff? Oh, ich gehe jetzt wohl am besten nach Hause. Dies ist jetzt dein Zuhause. Von jetzt an wirst du der große Star in meinem Wanderzirkus sein. Ruhe! Gewöhn dich an deinen neuen Zimmergenossen, Kreatur. Von jetzt an wirst du den Rest deines Lebens mit ihm verbringen. Du verschwendest deine Zeit, Malakoff. Nichts auf der Welt wird mich dazu bringen, für dich aufzutreten. Ist das so? Nun, dann werde ich dir zeigen, was gerade draußen zu sehen ist. Oh nein! Nein! Du wirst heute für Malakoff tanzen. Oder ich werde dich mit meiner Peitsche streicheln. Schlumpf sei Dank, dass wir endlich etwas Silberwurzeln gefunden haben. Aber wie werden wir es jemals schaffen, Schlaubi zu finden, Papa Schlumpf? Mama Wolf kann uns helfen, Schlumpfine. Aber nur, wenn Forsche hier bleibt und auf ihre Babys aufpasst. Meint ihr, dass Schlaubi zum Zirkus gegangen ist? Schlumpf, hurra! Mama Wolf scheint was entdeckt zu haben. Ach, herrje. Mama Wolf hat nur einen anderen Wolf entdeckt. Aber nein, Schlumpfine, das ist nicht nur irgendein anderer Wolf. Das ist ihr vermisster Papi Wolf. Danke, Mama Wolf. Wie sollen wir Schlaubi jetzt bloß finden, Papa Schlumpf? Großer Schlumpf, es ist Schlaubi. Oh, weia. Wie kriegen wir diesen Kranz um Schlaubis Hals, ohne unseren Hals zu riskieren? Wie gefällt euch dieser Schlangenledergürtel? Malakoff! Du gibst uns Schlaubi auf der Stelle zurück! Na, tu, was sie gesagt hat, Talbo! Oh, ich bin direkt ein Fan von solchen Familienfeiern! Oh, Papa Schlumpf, was sollen wir jetzt nur tun? Ich weiß auch nicht, Schlumpfine. Warte, ich habe eine Idee. Vielleicht gibt es noch einen Teil von Schlaubi, der sich noch an uns erinnert. Nett, warte! Du erinnerst dich doch noch an uns, Schlaubilein. Wir sind deine Freunde. Großer Schlumpf, es funktioniert. Schlaubi, kannst du dich erinnern, dass du meinen Experimenten immer deine persönliche Note verliehen hast? Und daran, dass du die Eigenschaft hast, immer und ewig nur über dich selbst zu reden. Jetzt hör mal, Schlaubi, du erinnerst dich doch an mich, oder nicht? Ich bin dein bester Freund. Was ist denn los mit dir? Mach sie endlich fertig! Das hat mir gerade noch gefehlt, ein heulsusiger Wehrschlumpf! Du wirst doch ganz anders klingen, wenn du dies hier gespürt hast. Zurück, sage ich. Zurück. Schlumpf, hurra, da sind ja Mama und Papa Wolf. Sieht aus, als ob Malakoffs Bühne jetzt die Straße sein wird. Ja, ist ja schön, aber wo ist Schlaubi geblieben? Oh, weia, da ist er.
Großer Schlumpf, er will entfliehen. Komm zurück, Schlaubi, sonst bleibst du für immer ein Wehrschlumpf. Keine Sorge, Schlaubi, ich rette dich. Schlaubi! Was ist denn nur passiert? Tja, also Schlaubi, du hattest dich in einen Wehrschlumpf verwandelt. Schlumpf sei Dank, ein gewisser Spieltrieb steckt doch in jedem, sogar in